Musik Ärgern Sie sich auch Jahr für Jahr über Unkraut in Ihren Platten und Pflasterflächen? Versuchen Sie auch mit immer neuen Werkzeugen dieser Plage Herr zu werden? Jedoch ohne Erfolg? Hier kommt die Lösung. Fugli-feste Pflasterfuge. Ein fix und fertiger, sofort verarbeitungsfähiger Fugenfüller. Also kein Mischen erforderlich. Musik Fugli-feste Pflasterfuge verhindert dauerhaft Unkrautdurchwuchs. Ist frost- und UV-beständig, umweltbewusst und bleibt dauerhaft wasserdurchlässig. Verfugt werden können alle Flächen aus Natur- oder Betonsteinpflaster, sowie Platten- und Klinkerbelege mit Fugen ab 5 mm Breite und ca. 3 cm Tiefe. Und so wird's gemacht. Musik Fugli-feste Pflasterfuge auf die zu verfugene Fläche ausschütten und mit einem harten Straßenbesen oder Gummischieber tief und verdichtend in die Fugen einkehren. Die verbleibenden Mörtelreste mit einem weichen Besen diagonal zum Fugenverlauf abkehren. Fertig! Fugli-feste Pflasterfuge ist in drei Farben erhältlich. Natur-Sand, Steingrau, Basalt. Musik Mit Fugli-feste Pflasterfuge heißt es nie wieder Fugenkratzen. Musik Fugli-feste Pflasterfuge